Der Eurovision Song Contest schlägt auch in Dortmund seine irren Blüten. Da wollte selbst BVB-Profi Kevin Großkreutz nicht hinten anstehen und präsentierte seinen ganz persönlichen Beitrag zur gesanglichen Völkerverständigung. Ich hab ja ein Lieblingslied, aber... Oh, bitte! Kommst du abends besoffen nach Haus, meckert dich deine Alte gleich aus. Wo kommst du her, du besoffenes Schwein? Vom BVB, meinem Verein. Wir sagen Kevin Großkreutz, 12 Points. BVB, BVB, BVB.